Der Mae Hong Son Loop bietet über 1800 Kurven auf nur 600 Kilometern. Wir sind hier im Norden Thailands. Die malerische Landschaft bietet Gebirgspässe mit weit über 2000 Metern Höhe und ist die kulturell reichste Region des Landes. Natürlich mit hervorragendem Essen. Ein perfektes Ziel für Freiheit, Abenteuer und Individualität. Hallo und Servus zusammen. Heute sind wir im Norden Thailands und nehmen euch auf eine tolle Motorradstrecke, die Mae Hong Son Loop. Wir fahren die Mae Hong Son Loop in 5 bis 6 Tagen und unsere erste Etappe führt uns in das beschauliche Städtchen Pai. Wir zeigen euch auf der ganzen Strecke Land, Leute, tolles Essen und eine grandiose Motorradtour. Wir starten hier in Chiang Mai und die normale Strecke würde über die 107er Autobahn bis zur Abzweigung der 1095er, was eine tolle Motorradstrecke ist, nach Pai führen. Hier lassen sich aber viele Touristen fahren mit den Rollern selbst und die Transportservices benutzen immer Minivans. Und auf der Motorradstrecke ein Minivan nach dem anderen zu überholen, macht überhaupt gar keinen Spaß. Deswegen empfehlen wir euch als Geheimtipp die Strecke nach Samang, von Samang nach Wat Chan und von Wat Chan nach Pai hintenrum. Dann fährt man anstatt der normalen 102 Kilometer und 2 Stunden ungefähr 200 Kilometer und 4 Stunden. Was es aber absolut wert ist, und ihr werdet in den nächsten Ausschnitten und Clips sehen, wie toll die Motorradstrecke ist mit einer Kurve nach der anderen mit Kehren, wie man sie nur aus den Alpen kennt. Nach einem kurzen Besuch bei BMW Motorrad in Chiang Mai ging unser Abenteuer auch schon los. Zuerst mussten wir uns aus dem wuseligen thailändischen Stadtverkehr kämpfen. Aber nach kaum 20 Minuten sieht man schon, dass die Strecke deutlich grüner wird und fast schon wie eine schöne Motorradstrecke aussieht. Zu Beginn cruist man schön auf der kurvigen Strecke durch ein paar kleine Dörfchen und eine tolle grüne Landschaft. Auf unserem Weg über Samang und Wat Chan nach Pai hatten wir nur sehr selten ein anderes Fahrzeug vor uns. Und wenn, dann war es natürlich mit der R1300 GS sehr schnell hinter uns. Aber natürlich muss man überall vorsichtig fahren. Die Straßenverhältnisse waren eigentlich auf der ganzen Tour sehr gut, aber es gibt natürlich immer Ausnahmen. Hier und da kann die Straße verschmutzt oder in einem nicht mehr so guten Zustand sein. Und vor allem sollte man, wie auch sonst üblich, keine Kurven schneiden. Natürlich kann man hier am Straßenrand die ein oder anderen Tiere treffen. Wie hier zum Beispiel Elefanten. Oder hier Büffel. Und was in der Regel überhaupt kein Problem ist. Aber es schadet mit Sicherheit nicht, wenn man an solchen Stellen etwas vom Gas geht und geräuscharm und vorsichtig an den Tieren vorbeifährt. An den gelben Schildern mit schwarzen Pfeilen erkennt ihr schon, dass jetzt eine deutlich kurvigere Strecke beginnt, welche dann oft zu astreinen Serpentinen wird. Wir genießen die Strecke und erfreuen uns an der GS, wie sie durch die Kurven gleitet. Natürlich haben wir schon oft hervorragend in Thailand gegessen. Sei es bei Mookata, wo man verschiedene Sorten Fleisch oder Fisch vor sich auf einem Tischgrill zubereitet und gleichzeitig eine Suppe kocht. Oder das Thai-Reis-Omelett auf einem kleinen Markt. Oder das grandiose Tom Yam Goong, eine sauer-scharfe Suppe mit Meerestieren und viel mehr im Sterne-Restaurant Cheo Chula in Bangkok. Mein Lieblings-Thai-Gericht ist und bleibt das Nationalgericht von Nordthailand, Khao Soi. Eine würzige Kokos-Currysuppe
mit unglaublich zarten Händchen und Nudeln. Nach einer ordentlichen Stärkung in Samang geht es weiter in Richtung Wat Chan. In Samang können wir euch übrigens das Restaurant The Nest empfehlen. Wir verlinken euch natürlich alles unten in der Videobeschreibung. Wie ihr seht, führt uns die Route durch eine tolle grüne Landschaft bei recht angenehmen Temperaturen um die 25 Grad. Im Norden Thailands ist es in der Regel meistens etwas kühler und angenehmer als im Süden. Und ihr seht auch, dass die Kurven immer etwas enger und teilweise schon zu Serpentinen und Kehren werden. Entlang der Strecke kommt man an einigen Viewpoints mit netten Restaurants oder Geschäften vorbei. Hier sind wir am Mae Dat Noi Viewpoint oder im Englischen Above the Clouds Viewpoint. Der Google Maps Link dazu ist natürlich unten in der Videobeschreibung. Ein cooles Feature an unserer R1300 GS hier ist unser induktives Ladepad für Handys. Ich betreibe beim Fahren die Insta360 damit und nichtsdestotrotz gibt es nie ein Problem mit dem Handy-Akku, weil bis wir am Ziel sind, ist er wieder voll. Am Viewpoint Mae Dat Noi hat man nicht nur einen tollen Ausblick über die bergige Region an der Grenze zu Myanmar, sondern hier wird auch einiges angebaut, weil es in dieser Höhe deutlich weniger Schädlinge gibt und somit keine oder kaum Pestizide verwendet werden müssen, was natürlich dann günstiger für die Bauern ist. Direkt beim Viewpoint werden zum Beispiel Erdbeeren angebaut, die man dann direkt im kleinen Shop an der Straße kaufen kann. Nach diesem kleinen Stopp reiten wir mit der R1300 GS dem Sonnenuntergang entgegen, den wir kurz vor Pai an einer heißen Quelle bestaunen werden. Wie ihr schon seht, werden auch die Kurven immer schöner und machen mit mehr als ausreichend Power unter dem Hintern natürlich richtig Laune auf mehr. Was wir in den nächsten Tagen auch bekommen werden und euch in den kommenden Videos zeigen werden. Also lasst gerne ein Like und ein Abo da. Je weiter oben man ist, umso schöner werden auch die Ausblicke. Und an dieser Strecke über Samang und Wat Chan ist richtig toll, dass man so gut wie keine Fahrzeuge vor sich hat und super schön seinen eigenen Stil fahren kann und nicht ständig überholen muss. An der heißen Quelle angekommen, positionieren wir uns leicht erschöpft für den Sonnenuntergang und freuen uns schon auf den Night Market in Pai. Ein paar tolle Kurven später sind wir auch schon in Pai angekommen. Ins Hotel eingecheckt, schnell frisch gemacht und mit großer Vorfreude auf den Night Market spaziert, um sich dort den tollen Düften und dem hervorragenden Essen aus Thailand hinzugeben und den Hunger wie auch die Neugier zu stillen. Obwohl Pai ein kleineres Städtchen ist, sind hier doch einige Touristen und wegen der hohen Nachfrage bietet der Night Market auch richtig viel. Man bekommt dort alles nur Erdenkliche, von Kleidung über Schmuck und Kunstwerken bis hin zu Souvenirs. Aber uns interessiert vor allem das Essen, wie hier zum Beispiel die gebratenen Nudeln. Eine weitere genussvolle Spezialität Thailands
ist zum Beispiel der Iced Thai Tea. Und natürlich sind auch an allen Ecken und Enden Pies, Bars mit Live-Musik und guten Getränken zu finden, in denen man den atemberaubenden Motorradtag perfekt ausklingen lassen kann. Wer unser grandioses Scheitern am nächsten Tag nicht verpassen will, Abbruch. und ob es das vorzeitige Ende unserer Tour bedeutet, kann den Kanal gerne abonnieren und sich die nächste Folge unseres Abenteuers anschauen. Also Servus und bis zum nächsten Video.